Hallo, du sparst bereits hunderte von Euro pro Jahr. Dank unserer Videos. Ab jetzt kannst du auch beim Kauf von Ersatz und Zubehörteilen sparen. Kauf einfach und versandkostenfrei. Über unsere App Mr. Auto. Schalte die Zündung deines Autos aus und ziehe die Handbremse an. Hebe den Scheibenwischerarm an. Klemme mit zwei Fingern die beiden Plastiklaschen an beiden Seiten des Scheibenwischerarms zusammen. Hebe die Blockierungsklappe an und schiebe das Scheibenwischerblatt nach unten, um es herauszuziehen. Leg den Scheibenwischerarm vorsichtig auf einem Haushaltspapier auf die Windschutzscheibe zurück. Um das neue Scheibenwischerblatt zu installieren, schiebst du es in seine Halterung und klappst dann die Blockierungsklappe um. Leg den Scheibenwischerarm auf die Windschutzscheibe zurück. Heb den Scheibenwischerarm an. Um das Scheibenwischerblatt zu entfernen, ziehst du es in deine Richtung, um es aus seiner Fixierungsstange zu entfernen. Leg den Scheibenwischerarm vorsichtig auf einem Haushaltspapier auf die Windschutzscheibe zurück. Um das neue zu installieren, schiebst du es ganz einfach in seine Halterung. Leg den Scheibenwischerarm auf die Windschutzscheibe zurück. Vorgang beendet.